Okay, Freunde, weiter geht's bei Ghost Recon. Und wir befinden uns auf dem Weg zum nächsten Einsatz mit unserem Komikerteam. Während wir immer noch keine Nachrichten über das Verbleiben von Präsident Ruiz Peña haben, bestätigen sichere Quellen, dass Präsident Ballantine gerade außer Landes Der Präsident Ballantine. Scheinbar e große Nummer da erinnert. Der Präsident bleibt am Boden, bis das Gebiet um den Flughafen gesichert ist. Uns liegen bestätigte Berichte vor, dass der Staatsstreich auf das Konto einer geheimen Vereinigung mit Namen Águila Siete, die Sieben Adler, geht. Ihr Führer ist Carlos Ontiveros, der Sohn von General Ontiveros. Carlos Ontiveros, ich wusste. Der Carlos, der Oberhalunke. Oh. Mitchell, wir müssen den Weg freimachen, um VIP 2 sicher in die Botschaft zu eskortieren. Wiederhole, säubern Sie den Weg zur US-Botschaft. Okay, Männer, wir müssen säubern. Ich mein, ich bin ja ein leidenschaftlicher Putzer. Oh, er macht die Tür. Ein Blechhammer. Können wir ein bisschen Schuss sichern. Freunde, erste doch. Mal ein bisschen zu heikel doch. Scheiße, sieht doch gar nichts. Lappdreck. Okay, Männer, wie schaut's denn aus? Alle fit? Schaut das aus, oder? Ja, lieber Gott. Ein Heißempfang. Und jetzt muss ich, wo muss ich hin? Zum Hinterhalt. Ein hinterhältiger Hinterhalt. Bin unterwegs. In Position. Du, warte mal. Wie schaut denn du aus? Da hat sich doch bestimmt wieder einer versteckt, oder? Mag ich wetten. Pass auf, Mister Brown. Ich gebe Deckung. Feuerschutz. Ja, bumm, wo ist Optiker? Feuerschutz, Roger. Aha. Ich hab's geahnt. Das Schwein im Hinterhalt. Haben wir gleich. Den schlachten wir schon. Ja, Freunde. Konvoi nähert sich Ihrer Position. Los geht's. Pass auf, der Konvoi. Ja, Sir. In Bewegung. Ich bin hier. Feuerschutz. Bin unterwegs. Ja, ich sag mal, es werden kleine Fetzen fliegen. Ziel gesichtet. Ladies, reinhalten. ballern und her damit. Das geht doch. Und nochmal ausgenockt. Nee, der Depp hinterm Baam oder wie? Kontakt! Ziel am Boden. Is ein Lump. Is er tot? Ich gebe Deckung. Ich glaub, der Sniper hat ihn erwischt. Aber hallo. Ja. Er möcht mir auflauern. War der letzte? Noch nicht, oder? Bin unterwegs. Da treibt noch irgendwo einer sein Unwesen. In Position, in Bereitschaft. Er hängt da drin. Scheiße. Außigeh mag ich nicht. Weil wenn ich außigeh, bin ich tot. Bin unterwegs. Kirkland, du darfst. In Position, in Bereitschaft. Der Mann, der sieht da nix. Schon unterwegs. In Position. In Position. Aber wo is er? Ich gebe Deckung. Du, wart einmal. Ich marschier mal da uff. Da hab ich en besseren Überblick. Scheiße, kein Schwein da. Gegner entdeckt. Aha, da is er. So hat er provoziert. Ja gut, ich hab ihn. Ausgezeichnet, Captain. Kein Feind in Sicht. Ihr Bereich ist sicher. Wir richten einen Sammelpunkt ein und Sie kommen rüber. Wiederhole. Das neue Ziel ist, den Sammelpunkt zu erreichen. Der Sammelpunkt. Und der befindet sich in 430 Meter entfernt. Ihr Geister, kommet. Verstanden. Wir marschieren um. Un da gehn mer. Wie gehn mer da? Oh, wer is da? Das sind die mexikanischen Cruiser. Die cruisen durch Mexico City. Vielleicht sollt ich mit dem Taxi vire fahren. Kommt bestimmt gut an. Und is aufgescheißt? Scheinbar nick. Jucken gar nick. Unterwegs, Captain. Die Rebellen. Wo sind se denn da? Aha. In Position. Alter, drei erwischt. Einer ballert noch. Der Wahnsinniger. Schon unterwegs, Sir. Schon unterwegs. In Position. Pass auf, jetzt marschieren mer. Oh, schau, das is er. Ich bin hier. Ein MG-Schütze am Dach rum. Hat nix gut. Ja, Sir, in Bewegung. In Position, in Bereitschaft. Scheiße. Freunde, die schießen schon auf. Andere Richtung. Da gehn mer da durch, ja? Was sagst denn du dazu? Pass auf, da hinten im LKW. Oh Gott, schau, was da los is. Ja, ich sag mal, sechs Mann, oder? Unterwegs, Captain. Verstanden. Ja, Sir. In Bewegung. Freunde, angetreten. Ich bin hier. Halte die Position. Ich glaub, da haben wir ein bisschen mehr Deckung. In Position. Bin unterwegs. In Position. Feuerschutz. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Pass auf, MG-Schütze. Ich bin hier. In Position, in Bereitschaft. Da vorn stehen zwei, oder? Kann das sein? Wenn ich da einfach mal schnell eine freie Schussbahn zu dem Schützen. Wie schaut's denn aus? Ist das sauber? Noch net, gell? Du lieber Gott. MG-Schuss is das net. Aber es hat en zerbröselt, oder? Kann das sei? Da liegt er. Ersoffen im eigenen Blut. So, da kommt noch so e Kasperl. Ja, da seh ich den. Bumm, wer mag noch? Hab Kugeln für alle.